Baby Astrid. Ich kumm schun widder. Und die kriegt jetzt von mir den Bürgschaftsbrief. Oder so. Ihr seid zurück. Gut. Nun, der Ältestenrat. Das erklärt natürlich so einiges. Motierre, ihr böser, böser Junge. Einfach so die dunkle Bruderschaft anzuheuern, um die eigene Position zu verbessern. Einfach köstlich. War Malori bereit, das Amulett zu kaufen? Wunderbar. Dann können wir beginnen, oder besser gesagt, dann könnt ihr beginnen. Schließlich hat die Mutter der Nacht ja auch mit euch gesprochen. Hoffentlich habt ihr etwas Schönes zum Anziehen. Ihr geht nämlich zu einer Hochzeit. Nun, eigentlich eher ein öffentlicher Empfang. Das dürfte äußerst reizvoll werden. Ihr werdet euch unter die Gäste mischen, etwas Kuchen essen, die Braut erstechen. Oh ja, ihr müsst die Braut ermorden. Auf ihrer Hochzeit. Da soll noch einer sagen, es gäbe keine Romantik mehr. Ihr Name ist Vittoria Vicky. Sie leitet die Geschäfte der Ostkaiserlichen Handelsgesellschaft in Einsamkeit. Die Hochzeit wird in dieser Stadt abgehalten, im Tempel der Göttlichen. Ihr Tod wird einen großen Aufruhr verursachen, und genau das wollen wir auch. Vicky wird regelmäßig mit ihren Gästen sprechen, wie es der Brauch will. Wenn sie das tut, tötet sie. Und ich verspreche euch einen beträchtlichen Bonus. Geht jetzt. Und meine Empfehlungen an die Braut. Eine tödliche Empfehlung an die Braut. Vertretet uns gut, Bruder. Bis dass der Tod euch scheidet. Im wahrsten Sinne. Vittoria Vici. Astrid is so gut wie tot. Was hat er gemeint? In Einsamkeit. Kalir, du musst warten. Einsamkeit war ja. Da nicht, da war Windhelm. Da drüben. Mir stellt sich grad die Frage, jetzt wenn ich die abstich wie die letzte Sau, sin mir dann alle bös? Dann hab ich sie am Knack, oder? Der hetzt da rum. Verstehe. Dünnschiss. Ich weiß noch, wie ein Taschendieb einmal versuchte, mich auf der Straße zu berauben. Als ich düster Wo is das? Im Blauen Palast oder wie? Könnte sei, oder? zog, hat der Arme sich in die Rüstung gemacht. Sie mit ihren Witze, ha? Wenn ihr in den Blauen Palast wollt, solltet ihr eure Kleidung vielleicht noch einmal überdenken. Warum? Ja, wieso nicht, oder wie? Passt das nicht? Die werden doch so einen geilen Kater wie mich reinlassen, oder? Sehen wir gleich, ob schimpfen. Schweig schon mal. Vielleicht erschlagen mich vor der Tür gleich. Ja, wart emal. Blauer Palast, wo bin ich? Oh Gott, wo renn ich rum? Blödmann, du sagst aber aa nix. Wir sind doch komplett verkehrt rum. Du, wart emal. Das is doch da oben, oder? Wo die Kaiserlichen rumfuchteln. Immer schön den Himmel im Auge behalten, Reisender. Typisches kaiserliches Geschwafel. Ich bin nur hier, um für den Schutz der Cousine Seiner Hoheit zu sorgen. Amüsiert euch gut. Amüsiert euch. Ihr kommt aus Cyrodiil. Ja gut, drin. Er muss ja kein Abstecher. Nichts über uns. Gar nichts. Oh, was für ein wundervoller Tag. Victoria Vici, und die muss ich abschlachten. Feierlichkeiten. Die arme Sau. Immer sachte. Bin einfach überwältigt. Nicht anzuerkennen. Sie sind Aufrührer. Nein, Verräter. Und als die Elfen in euer geliebtes Cyrodiil einmarschierten und alle zu den Waffen griffen, um gegen sie zu kämpfen, war das etwa kein Verrat? Mein Neffe, ganz und gar nicht. Ich habe meine Tochter an eine Nordbestie verloren. Mein Neffe Titus ist so sehr damit beschäftigt, den Kaiser zu spielen, dass er sich gar nicht erst blicken lässt. Aber das hat doch damit überhaupt nichts zu tun. Wenn die Tochter gleich dot is. Die Streitkräfte des Bundes waren ein Hausgeier. Nicht der Hausgeier? Holt euch auf jeden Fall etwas zu trinken. Ja, der Flegel. Was für ein wundervoller Tag. Ich hoffe, ihr genießt die Feierlichkeiten. Genau das meine ich. Bin einfach überwältigt. So viel Freundlichkeit. Nur für mich. Ja, und? Victoria mag ja hübsch sein, aber hat sie auch die richtigen Hüften? Wo damit jetzt? Enkel, und zwar jede Menge. Ich werde es nie verstehen. Sollen wir dazu sitzen? Ah, mein kleiner Junge ist tatsächlich verheiratet. Und auch noch mit einer Kaiserlichen. Wie schnell sie groß werden. Nura, belästig mich nicht. Meine Mutter war eine starke Frau. Sie ist diejenige, die mir meine Schwertkampftechniken beigebracht hat. Könnt ihr euch das vorstellen? Verstehe. Wenn mein Asgeir glücklich ist, bin ich auch glücklich. Wirklich. Geh fix, geh weg. Eine Stalkerin. Wenn mein Asgeir glücklich ist, bin ich auch. Nein, hab mich vollgequatscht, wie du magst. Heiraten tu ich dich trotzdem nicht. Verehrte Gäste, ich wollte mir die Zeit nehmen, euch allen für euer Kommen zu danken. Euch dafür zu danken, dass ihr diesen Tag meines größten Glücks mit mir selbst und meinem Gatten teilt. Heute sind die Probleme von Himmelsrand weder meine noch eure Probleme. Wir sind heute im Namen von Frieden und Frohsinn vereint. Also, habt bitte Spaß. Möget ihr alle... Dort dein Spaß. Immer. Jetzt gehört. Also, bumm. Jetzt bricht die Hölle aus. Vorsichtig! Und fort bin ich. Du Heiliger. Scheiße, verkehrte Richtung. Ihr habt Verbrechen gegen Himmelsrand und seine Einwohner begangen. Habt ihr etwas zu eurer Verteidigung zu sagen? Hab ich. Ich weiß gar nicht. 1000 Gold. Kluger Mann. Jetzt kommt mit zum Schloss. Wir nehmen euch etwaiges Diebesgut ab, dann könnt ihr wieder gehen. Hab ich in den Mund. Sobald ihr die Strafe bezahlt habt, versteht sich. Ich mein, 1000 Goldstücke, ein Schnäppchen. Das muss man sich mal vorstellen. Eine ganze Stadt in die Luft gejagt. Verdammte Akademie. Oh ja, du, ha? Der Vizarra. Bringt jetzt Messergreifer. Das Blut! Das darf doch alles nicht. Das Blut! Wer ist da gestorben? Pentius Oculatus Rüstung. Das ist ja. Aber das ist so ein Reckerl, mag ich nicht. Meine Tochter. Tot. Nein. Meine Tochter. Tot. Nein. Weißt du, dass ich war? Nicht, oder? Die war zu schnell für ihre Augen. Ja gut, die Judy is hie, gell? Das heißt wiederum, zurück zu Astrid. Ja gut. Babe, komm schon wieder. Beim Schlacht war ich schnell wie der Wind. Astrid, bin zurück. Die Kunde ist in aller Munde. Vittoria Vicky, die Cousine des Kaisers, wurde auf ihrer eigenen Hochzeit ermordet. Hat geblutet wie eine abgestochene Sau. Genau mein Humor. Wollen wir mal sehen, wie seine Eminenz das ignoriert. Mit dem Mord an Vicky habt ihr uns auf einen Weg gebracht, den die Dunkle Bruderschaft schon seit Jahrhunderten nicht mehr gegangen ist. Die Ermordung eines Kaisers. Und nun zu eurer Belohnung. Ein einzigartiger Zauber, mit dem ihr eine Legende der Dunklen Bruderschaft beschwören könnt. Seine Seele dient uns im Tod, wie uns sein Körper zu Lebzeiten diente. Ach ja, und natürlich erhaltet ihr einen Bonus dafür, dass ihr euch an die Anweisung gehalten habt, Vicky beim Sprechen zu ihren Gästen zu töten. Gold. Schlicht und einfach. Gebt es aus, wofür ihr wollt. Nun denn, es ist Zeit, zur nächsten Phase des Plans überzugehen. Sprecht mit Gabriella. Sie hat mir bei der Vorbereitung eures nächsten Auftrags geholfen. 1500 Gold und der Assassinengeist. Wo ist der Geist? Ein Assassinengeist. Wie kann ich den beschwören? Den setzen wir mal zu den Favoriten. Wie schaut das aus? Assassinengeist. Erscheine. Aha. Wie lang bleibt der? Ja gut, wird schon was bringen, oder? Was hat er gemeint? Gabriella, wo ist die? Fräulein Gabriella. Ah, da seid ihr ja wieder. Es war gut, an eurer Seite zu kämpfen. Diese Hochzeit wird so schnell keiner vergessen, was? Ach so, er war das. Ich hab ja geholfen. Eine gute Reinigung könnte genau das Richtige. Lieber Bitte, Gabriella. Ich habe auf euch gewartet. Euer nächster Auftrag wartet, wie Astrid sicher bereits angedeutet hat. Da die Ankunft des Kaisers in Himmelsrand jetzt feststeht, Ja, Gabriella, mit dem umdrehen. Infinitus Oculatus sofort mit seinen Vorbereitungen beginnen müssen. Für die Sicherheit ist ein gewisser Kommandant Maro zuständig. Astrid und ich haben einen Plan ersonnen, um den Mann zu brechen und so den Schutz des Kaisers zu schwächen. Ihr sollt den Sohn des Kommandanten, Gaius Maro, ermorden und bei seiner Leiche falsche Beweise hinterlassen, die ihn mit einem geplanten Attentat auf den Kaiser in Verbindung bringen. Wir beide sind nun aneinander Er ist fest entschlossen, den Außenposten des Penitus Oculatus in Drachenbrügge zu verlassen und die Sicherheitsvorkehrungen jeder Stadt in Himmelsrand zu inspizieren. Geht jetzt dorthin. Beobachtet Gaius Maros Abreise und folgt ihm. Legt ihm einen Hinterhalt in einer der Städte und schickt seine Seele zu Sithis. Sobald er tot ist, versteckt den belastenden Brief bei seiner Leiche und überlasst den Rest dem Schicksal. Ah, und eine letzte Sache noch. Wenn ihr euch euren Bonus verdienen wollt, dann tötet Gaius Maro nicht in Drachenbrügge oder auf der Straße. Tötet ihn in einer der größeren Städte, die er besuchen wird. Dort wird die Leiche schnell entdeckt werden. Ebenso wie der Brief, der Gaius Maro mit der Verschwörung zur Ermordung des Kaisers in Verbindung bringen wird. Wenn ihr das tut, werde ich euch in Astrids Namen einen eher einzigartigen Bonus zahlen. Es ist ein besonderes Zeichen, das ihr Olava der Schwachen in Weißlauf überreichen sollt. Olava ist eine alte und liebe Freundin und eine mächtige Seherin. Das Zeichen berechtigt euch zu einem Blick in eure Zukunft. Diese Gelegenheit solltet ihr euch nicht entgehen lassen. Eines Tages werdet ihr unserem Schreckensvater dienen, wie ich es jetzt tue. Gaius Maro. Muss ich noch was wissen? Nee, oder? Wandelt im Schatten von Gaius Maro und überbringt ihm das Urteil von Sithis. Festus Krex. Ihr braucht etwas? Denkt daran. Na gut. Feuerbälle. Damit liegt ihr nie falsch. Mein Geiz is noch do, gell? Grüße, Bruder. Was treibt der do schee? Er haut alles zusammen. Der ganze Welt schee. Aber Schuh kann er sich gar nicht leisten. Zu meiner Zeit beschützten die Klingen den Kaiser. Es scheint, als werden sich diese Penitus Oculatus Wer erzählt den Blödsinn? genauso unfähig erweisen. Der Geist, du geh zum Quatschen, bist nicht da. Was? Löwin? Kennt ihr meinen Freund, den quatschenden Geist schon? Der is nei im Bunde. Wir reisen allerdings erstmal zum Findling. Hätt ich gesagt. Oder zur Fräulein Jurath. Direkt in Bolzen. Der gleich da hinten. Und dann gehen wir da um. Aber Drachen tauchen scheinbar gar nicht mehr auf, hä? Kann das sein? Oder täusch ich mich grad? Es Vampirjäger, euer bester Mann ist zurück. Ja, wer ist da? Da seid ihr ja. Serana. Ich bin wieder da. Wie neugeboren. Als könnte ich zum ersten Mal atmen, seit ich verwandelt wurde. Die Welt ist kein Vampir mehr. Und ich ausnahmsweise auch. Nicht, bevor ihr euren anderen Freund weggeschickt habt. Zu meiner Zeit Löwin, deine Zeiten sind vorbei. Ich sehne mich nach einem Kampf. Einen Kampf, du gehst jetzt heim. Wie schade. Ich dachte, wir hätten uns so gut verstanden. Ich kehre nach Rifton zurück, falls ihr es euch anders überlegen solltet. Also Löwin, du quatschst mir zu. Serana, bleib da. Oh, was gibt es? Sobald ihr soweit seid. Sich an die Beute heranschleichen. Was nun? Falsche Hinweise legen. Den Ruf eines unschuldigen Mannes. Ja, pass auf. Das heißt, Serana reist wieder mit uns. Als Nicht-Vampirin. Oder Ex-Vampirin. Wirklich würdig ist. Du, so, mein Geist, möchtest du mal gehen? Mit deiner Quatscherei. War ein bisschen überraschend, oder? Dass Serana da ist. Der Schreckensvater wirkt durch. Oh, mir gefällt, was Isran aus diesem Ort gemacht hat. Oh, gut. Es fing gerade an, langweilig zu werden. Sieh einer an. Ein explodierender Armbrustbolzen. Das wird spaßig. Hier, ich zeige euch, wie es funktioniert. Wenn eure Schmiedekünste gut genug sind, solltet ihr sie selbst in Gunmars Schmiede herstellen können. So oder so werde ich bald einige zum Verkauf anbieten. Hier draußen kommt man nicht leicht an Nachschub heran, aber es geht schon. Seht euch um. Ja, pass auf, Chefin, du hast mir schon wieder so draht. Ein Eisenzweihänder der Verminderung. Elfenpfeil, 200 Stück. Brauchen ma. Und dann hast du jede Menge Kohle, pass auf. Die krieg ich zurück. Der Dämmerbrecher. Brauch ich den? Die Robe, die nimmt, ja, oder wie? Sehr gut. Rubine, von denen hab ich genug. Das passt schon. Eisenbahn, keine. So passt doch auf. Arkai hat schon jahrelang über mich gewacht. Er sagt, dass er sich bei euch aber nicht so sicher ist. Serana, auf zu neuen Abenteuern. Dass es eines Tages so weit kommen würde. Hat sich einiges getan. So, wir reisen jetzt zum Findling. Aber ihre Kapuzen tragen sie immer noch, gell? Heraus. Der Splitter. Geht doch nix, oder? Dauert noch. Der Findling. Wie komm ich da um? Von dem Hof aus.